Wie sind Sie hierher gekommen? Zwischen die Sauerkirschbäume, voller reifer, dunkelroter Früchte hängen. Sie warten auf die Ernte. Ich kann Ihr sauersüßes Blut riechen. Die Dünung prickelt auf meinen nackten Füßen und der heiße Sand brennt die Sohle in meine Fußsohlen. Ich habe die Schuhe ausgezogen. Sie sind ohnehin zu nichts nützen. Ich bin eine junge Frau und der Wind greift ins lange, schwarze Haar. Ich sehne mich danach, in den Wellen zu versinken, einzutauchen. Das Wasser ist angenehm kühl. Unter der Oberfläche spielen kleine, zarte Fischchen. Mit den kleinen Wellen, die das Meer in sanften Melodien zum Strand treiben. Die Brise fasst in meine Kleider und streichelt mich mit sanften Händen, wie eine Mutter ihr Kind. Nur, wo bin ich? An welchem Strand? In welchem Land? Und ich finde keine Antwort. Dieser Gedanke lässt mich nicht los. Ich eile die paar Meter aus dem Wasser durch den grünen Sand und versuche ihm zu entkommen. Hinauf in die Schatten der Kirschbäume. Endlich. Ihre Kühle breitet sich in mir aus, lässt mich atmen wie ein Wunder. Die Uferpromenade ist nicht mehr weit und ich ziehe meine Schuhe an, um besser laufen zu können. Der Tag in der Sonne hat mich ausgedörrt. Ich versuche, meinen Durst am Saft der Sauerkirschen zu stillen, die süß-sauer und prall gefüllt, dunkel unter den Blattlächern glitzern. Als ich das Donnern hinter mir höre, erstarrt mein Körper. Dann fliehe ich. Renne, so schnell mich meine Beine tragen können, hinauf, weiter durch die Kirschbäume. Da packt mich die erste Welle, zerrt an meinen Beinen. Ich greife in die Äste eines Sauerkirschbaumes, ziehe mich hoch. Aber ich werde nicht entkommen können. Ein Traum, ein Albtraum, aus dem ich nur mühsam erwache. An einem sonnigen Tag sitzt der Mann am Strand, unter dem Schatten eines blühenden Sauerkirschbaumes. Er sieht eine Frau über den Strand spazieren. Sie wird einmal seine Frau sein und später in einem Tsunami sterben. Er sagt zu sich selbst, mit dir bin ich in meinen Träumen nicht mehr allein. Ich habe mich an den Rahmen meines Bettes geklammert, gekrallt. Hier bin ich sicher. Als ich mich umblicke, ist der Mann im Meer verschwunden.